Gibt es unter Ihnen Menschen, die beabsichtigen, sich in naher Zukunft zu binden? Wenn ja, nehmen Sie einen väterlichen Rat von mir entgegen. Bevor Sie sich binden, sollten Sie unbedingt einige Male miteinander schlafen. Und damit meine ich nicht Sex haben. Ich meine, schlafend die Nacht miteinander verbringen. Man lernt sehr viel über dieses andere Wesen. Zum Beispiel, dass es in der Lage ist, seinen Körper in einer anatomisch an und für sich undenkbaren Kurve so zu positionieren, dass dem schwächeren Partner, also mir, in einem King-Size-Bett mal gerade eben so eine Ritze bleibt. Das ist der sogenannte Bettlandräuber. Tauchen wir ein in die Wunderwelt der Geräusche. Manche Menschen schmatzen nur einfach so. Sag mal, was hast du da, eine Pizza oder was? Andere schnarchen. Meine Frau schnarcht so laut, dass sie manchmal von ihrem eigenen Schnarchen wach wird. Das ist aber sehr selten. Normalerweise werde nur ich wach. Ne? Jeder Mensch hat ja seine eigene Schnarchdramaturgie. Bei meiner Frau fängt es meist mit dem sogenannten Fliegenfänger an. Dann kommt die Phase, wo sie nur einatmet. Etwa 20 Minuten. Und ich werfe mich auf sie, rüttele sie und schüttele sie. Du sollst ausatmen. Wirst du wohl ausatmen? Es ist nicht die Sorge, dass sie vielleicht platzen könnte. Nein, ich habe Angst zu ersticken, weil sie sämtlichen Sauerstoff im Raum absorbiert. Irgendwann atmet sie dann aus. Ja, es klingt dann, als ob so ein Luftballon wegfliegt. Ne? Depp. Dann hat sie noch ein paar hochinteressante Imitationen gängiger Haushaltsgeräte. Oh, was sie ganz toll kann, ist dieser Absauger vom Zahnarzt. Den kennen Sie doch auch, ne? Also da bin ich dann richtig ein bisschen stolz auf sie. Aber irgendwann, so gegen 4, falle ich in einen unruhigen Schlaf. Bis zu diesem Zeitpunkt war ihr akustisches Wahrnehmungsvermögen komplett lahmgelegt. Von dem Moment an, wo ich schlafe, hört sie plötzlich 3 Meter unter der Erde einen Maulwurf kacken. Fährt hoch. Hast du das auch gehört? Hast du das auch gehört? Und sie
Und wisst ihr, was sie noch macht? Sie klaut Bettdecken. Und dagegen gibt es keinen Schutz. Ich kann mir das Plümo an den Hintern tackern. Sinnlos. 6 Uhr werde ich wach. Nackt. Frierend. Die Olle. Und das Schlimmste ist, ich weiß genau, was sie am Morgen sagen wird. Boah, was hab ich geschwitzt die Nacht.